Ich bin Pascal Köpke, das farbige Buschkänguru. Irgendwie so war das, ja. Das ist einfach, das ist zu schwer für mich, Alter. Ich bin Pascal Köpke, Nevis soll mich die Zunge im Arsch schieben und mich einhogebläst und mein Schwanz bischen Eier im Mund. Ich, Pascal Köpke, möchte das Kippie-Känguru, wenn das in der Luft fliegt, ficken. Ich, Pascal Köpke, mag gerne von weißen Pferden die Schwänze lutschen. Soll ich das mal weise heißen? Köpke, aber egal, Pascal, Rap, TV, Köpke, Nevis soll mein Arschloch lecken mit der Zunge am besten. Oder geht das nicht nur am Schwanz? Ja. Ja.